Sommer, Winden, Menschen und Jazz, das sind die Zutaten für die 27. Jazz Summer Night mit hochkarätigen Bands. Wie hier Chinchilla Star aus Gießen. Funk und Soul, gepaart mit Elementen des New Jazz und House. Musik auf höchstem Niveau. Unter freiem Himmel ist einfach echt befreites Spielen. Also ist von der Akustik natürlich ganz anders, aber wenn man da steht und es ist Sommer, dann kriegt man so viel mehr Energie, schon allein dadurch, dass man die auch direkt wieder weitergeben kann. Und diese Energie überträgt sich natürlich auf das Publikum. Die Leute sind total gut drauf und machen schöne Stimmung. Da kann man sich eigentlich nichts Besseres wünschen. Nicht zu voll, war eine andere Musikrichtung, also ich finde das in Ordnung so. Voll geil, Jazzfestival hier in Minden, macht Spaß. Auch diesen Musikern hier macht die Mindener Jazz Summer Night richtig Spaß. Die 10-köpfige multikulturelle Band Incognito ist der Hauptakt des Abends. Jean-Paul Bluey hat Incognito 1979 gegründet. Die Besetzung wechselt ständig. Das gehört zum Konzept der Band und hält die Musik lebendig. Genauso wie Chinchilla Star versprüht Incognito mit scharfen Bläsersätzen und charismatischem Gesang gute Laune auf der Bühne. Sängerin Imani beschreibt die Musik von Incognito so: The music of Incognito. Die Musik von Incognito ist Weltmusik. Sie hat Seele, sie ist funky. Sie wirkt auf Kinder, aber auch auf Erwachsene. Ich könnte meine Großmutter zu einem Gig mitbringen, aber auch meine kleinen Nichten und Neffen. Und sie würden eine gute Zeit haben. Incognito's Music. Incognitos Musik hat Jazz, sie hat Soul und Funk. Aber es ist auch Musik mit einer Botschaft. Noch nicht so lange im Geschäft, aber mindestens genauso begeistert ist die ostwestfälische Band Latin Groove Collective. Latin Groove Collective ist eine ganz neue Band. Die Band gibt es eigentlich erst seit 10 Wochen und besteht eigentlich aus bekannten Jazzmusikern aus der Region hier. Die Künstler, die nicht aus Ostwestfalen kommen, sind von der Region ganz angetan. I love Minden. Ich liebe Minden. Es ist so nett und ruhig. Denn wo wir in England herkommen, ist das nicht so. Danke, dass wir hier sein dürfen, Minden. Thank you for having us, Minden. Und eine freie Sicht auf den Himmel ist nicht für jeden selbstverständlich. Minden ist wundervoll. Es ist wirklich eine süße kleine Stadt und ihr habt so viel Platz hier. Ich liebe das. Wenn ich in London aus meinem Fenster schaue, dann sehe ich in die Wohnung von irgendjemand anderes. Aber wenn du hier aus dem Fenster schaust, dann kannst du den Himmel sehen. Und der Himmel über Minden war klar und voller Sterne, als die kubanische Band Tumbao Cubano schließlich auftrat. Mit ihren Salsa-Klängen brachten sie die Mindener zum Tanzen. Gefeiert wurde noch lange.